Furchtbares Wetter. Kann man wahrscheinlich nicht so gut sehen, aber es regnet wie bekloppt. Es weht vor allen Dingen wie bekloppt. Wir haben immer noch diese Wind-Advisory. Hier drin riecht es nach Rauch. Alles riecht nach Rauch. Einfach alles. Inklusive mir und meine Klamotten und alles. Der Weihnachtsbaum kommt runter bald. Und ja. Mal gucken. Furchtbar. Ja, von hier sieht es fast so aus, als würde es schneien. Das sind aber nur super dicke Tropfen, die vom Dach fallen. Furchtbar. Also so schön der Kamin ist und dass der auch Wärme macht und so weiter, aber mit dem stimmt irgendwas nicht. Ich habe da versucht, das Feuer anzumachen. Und da bläst mir der ganze Scheiß entgegen. Steht komplett im Rauch, die Bude ist voller Rauch. Ein Glück haben wir das hier abgehängt, ansonsten wäre der Feueralarm schon wieder losgegangen. Jetzt brennt es ein Glück und dann ist es auch noch ausgegangen. Jetzt brennt es ein Glück und die Wärme zieht nach oben, aber das war wieder absolute Katastrophe. Oh Mann, ey. Ich kriege die absoluten Zustände. Jeder Wind, und es ist so stürmisch draußen, durch den Kamin pusht den ganzen Rauch hier in die Bude. Und ich kann nicht lüften, weil wenn ich die Tür aufmache, dann ist es noch schlimmer. Jedes Mal, wenn ich die Tür aufmache, kommt hier was Neues rein. Und wenn ich hier lüfte, dann sieht man das Zeug hier raus. Na, jetzt geht's. Aber jeder Windstoß pusht das wieder rein hier. Das ist zum Kotzen. Also irgendwas stimmt mit dem Kamin nicht. Ich weiß nicht, ob man es da in der Lampe sehen kann, aber hier steht der Rauch drin. Bei geschlossener und bei geöffneter Tür. Der Kamin ist heiß wie Hulle. Und trotzdem zieht hier der Rauch rein. Ununterbrochen. Schon langsam schwindelig von dem ganzen Kohlenmonoxid und was auch immer. Furchtbar. Ja, es hat auch Nachteile, im zweiten Stock zu wohnen oder im oberen Stock. Der Kamineffekt ist natürlich nicht so effektiv. Aber sowas haben wir noch nicht erlebt. Ja, entweder die Bude ist voller Rauch oder es ist halt kalt. Aber die Liane macht hier wieder feine Sachen. Und zwar, was ist das? It's persimmon, vanilla bean, butter, but it's not butter, you know. It's what we call it though. But it's like marmalade, I guess. Ja, aus dieser Frucht hier Kaki. Kaki In English. wird Marmelade gemacht gerade. Und ich muss jetzt mal wieder Orangen pressen, denn ich habe die 2 Liter Orangensaft schon ausgetrunken. Also, los geht's. Orangensaft ist gepresst, Marmelade ist fertig und im Glas und wir müssen das Feuer ausgehen lassen. Nützt nichts. Alles ist voller Asche und Rauch, ist noch schlimmer als gestern. Also, eine Vermutung ist, da liegt irgendwas auf dem Schornstein oder weil der Luftzug in die Richtung geht, in Richtung der Wohnung und nicht umgekehrt wie sonst, dass eventuell der Trockner warme Luft oder was weiß ich, den Airflow in die Richtung zieht. Naja, zumindest können wir den Kamin vergessen, es ist schön warm davor, aber man kriegt halt eine schöne Dosis an Rauch und Stickoxiden, sodass halt der Balkontür offen stehen muss und Dinner ist fertig. Liane hat hier irgendein Söschen gezaubert mit dem restlichen Essen von gestern und Nudeln gemacht. Und das werden wir uns jetzt reinziehen. Und dann geht es uns besser. Obwohl wir jetzt ja anfangen zu frieren. Draußen schüttet es immer noch wie bekloppt und weht wie verrückt. Ja, wir mussten den Kamin leer machen, damit wir die Klappe schließen können. Und der Kamin war natürlich voller Glut. Das heißt, wir mussten die Glut in eine Aluschale packen und uns auf den Balkon rausstellen und dann mit Wasser bespritzen. Ja, habe gerade eine Dusche genommen. Frisch rasiert, damit ich das morgen früh nicht machen muss. Liane telefoniert gerade mit ihrer Mutter. Und ja, jetzt gehe ich nochmal durch die komischen Regulations. Da habe ich 1, 2 Sachen immer noch nicht ganz gerafft. Und ja, ansonsten
keine Ahnung. Morgen früh stehe ich so um 6:45 auf. Wecker ist schon gestellt. Und versuche frisch zu werden in den nächsten 2 Stunden irgendwie. Und dann mal gucken, wie es läuft. Das ist der Plan. Jetzt gehe ich ins Bett. Jetzt haben wir, keine Ahnung, schon 11:30. Schon wieder ein bisschen spät. Aber müde bin ich eh nicht. Aber, insbesondere, weil ich gerade geduscht habe. Von daher. Ne?